Nein, nein, da gibt es eine Stelle, da ist ein Song drinnen. Ich kann nicht singen. Vielleicht erst mal lesen. But you're a boy, make a big nose playing in the streets, gonna big man someday. Ich weiß gar nicht, ist das die Melodie? Ich bin so schlecht in Melodien halten. Wenn ich singe, mache ich immer meine eigene Melodie. Was kommt da noch? You got mother on your face, you big distraise, kicking you can all over the place. Kommt da noch irgendwas? Ich hoffe nicht. Doch, singing. We will, we will rock you. Gott, ich habe ganz vergessen, dass dieser Song in dieser drin kommt. Muss ich das jetzt echt singen? Ich will nicht. Ich will nicht. Ranger, vertraue mir nur dieses eine Mal. Sei froh, dass du deine Beine verschlossen... Das ist gemein. Sei froh, dass deine Beine verschlossen bleiben, sagt er. Der Fun-Fact dahinter ist, dass spätestens nach diesem Kapitel die Beine miteinander schlafen. Und das steht auch noch. Und du, Wiesel, morgen nichts Unangenehmes zu beichten haben wirst. Diese Ironie. Dass er sie von dem einen Typen gerettet hat, um dann selber mit ihr zu schlafen. Langsam und stark, blass, um die Nase, schwanger seine Bette aufs Bein. Genau. Seine Beine aufs Bett. Meine Bette aufs Bein. Das finde ich gut. Gefällt mir. Dieser ehlende möchtige Sportstar. Sportstar Dieser elende Möchtigen-Sportstar Dieser elende Möchtigen-Sportstar Jetzt auch Nochmal Dieser elende Möchtigen-Sportstar Jetzt auch, ich hab's geschafft, ja? Er sagte, er will nicht mehr warten, wird er hart sein Er sagte, er fühlte sich auf das Abgleis still Er sagte, er will nicht mehr warten mit der Hochzeit Er sagte, er fühlte sich auf das Abgleis still Mann Abstellgleis gestellt Das ist doch ein Zungenbrecher Er sagte, er will nicht mehr warten mit der Hochzeit Er sagte, er fühlte sich auf das Abgleis still Mann Ich krieg's nicht hin Glücklicherweise gelang es Harry Potter im zweiten Schuljahr Diese zu finden und das Monster, welches sich als Bild Okay Seinen Duft einatmend, schloss sie alles aus Konzentriert ihr Seinen Duft einatmend, schloss sie alles aus Konzentriert ihr Seinen Duft einatmend, schloss sie alles aus Konzentriert ihr Seinen Duft einatmend, schloss sie alles aus Konzentriert ihr Boah